Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu 4 mit dem Exodus 19. Wir sind da am Rumkriechen. Yes, es hat eine Rüstung, aber gut. Sie wird nicht bewacht. Und eine Granate haben wir auch. Sehr schön. Das lobe ich mir. Oh. Ja, gell, dich hat's ja in die Luft gerührt von der Granate. Recht gute Panzer gehabt, hey. Ja, ich hab's schon gewusst, schon gewusst. Also KI ist wirklich noch gut, probiert auch einem zu umgehen. Und er hat jetzt erwartet, dass ich von da komme, also ich find's echt noch cool gemacht für 2005 oder so. Ah, ist glaub ich ein bisschen älter. 2003 schätze ich. Es spielt sogar irgendwo der Telefonanruf hat bei 2002 ist der gestanden. Das könnte sogar in diesem Jahr sein. Saving Checkpoint! Hey! Doch nicht jetzt. Ich vergiss immer wieder Slow-Mo. Wie ihr vielleicht gemerkt habt. Da, heil. Schön. Was ist das? The data's uploading now. Interesting. I found a wastewater analysis summary addressed to an Army Came Review Committee. According to the abstract, there's some major contamination coming from upstream. Okay. Can't imagine why Armacham would be interested unless they're responsible. Keine Ahnung. Ich muss immer noch den Paxton Fettel einfach zerstören, finden und neutralisieren. Das ist übrigens ziemlich immer das Ziel. Das finde ich auch noch lustig. Von Anfang an bis zum Schluss hat man das Ziel so ein bisschen. Mehr oder weniger. Gut, gut, gut. Ah ja. Dann müssen wir wohl da raus. Yep. Schon gedacht. So. Also für so etwas kann man das sehr, sehr gut brauchen. Und what was that? Sie haben mich noch nicht gesehen. Jetzt wahrscheinlich. Yep. Ah, es ist zu weit weg. Kommt näher. Zuerst dich. Und dich. Und dich. Das sind glaub ich alle gewesen, ja? Für den Moment. Ja. Ja, ich glaub auch die letzten drei sind die gewesen, die jetzt eben nachher noch gekommen sind. Die Unterstützungswelle. So. Sehr schön, ja, das gefällt mir doch. Das ist recht gut gelaufen, nicht so wie das erste. Das erste Gemetzel da. Gut, gehen wir rein. Da hat's wahrscheinlich wieder niemand rum. Oh nein, Wasser. Nein, ich hab Wasser so nicht gern. Raus, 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 raus. Dort ist das Kind. Das Kind ist schlimm. Da, meine Kind, yes. Gut, gut, gut. Sonst jetzt einfach nichts. Kein Gegner. Kein Kind. Gar nichts. Tschüss. Wo sind wir jetzt da? Boilerroom. Jetzt ist der Schatten von einem Teenager. Oder? Oh Lord. Wasser. Schaffe ich es, auf dem Geländer landen? Nein, weh. Hä? Hä? Ew. Lecker. Ich laufe auf dem Wasser. Oh. Puh. Okay. Tipptopp. Was ist das? Forward Melee? Bicycle Kick. Okay. Probiere ich gerade mal. Jin, any word on Jankowski? No, but I found some human Ah, remains. geht nicht. Impossible to ID without lab work. It can't be him. His life signs are a little unusual, but he's definitely alive. He's got to be around there somewhere. I'll keep Okay, looking. Er sei am Leben, der Jankowski. Und irgendwo da umeinander. Okay, dann gehen wir einfach suchen. Ich probiere jetzt einmal den. Ah, komm. Egal, komm. Eine. Vielleicht hat es noch mehr irgendwo. Befürchte es einmal. Und hoffe es auch. Hahaha. Die Wasserspiegel sind auch schon auch geil gemacht. He? Sieht verdammt schön aus. Wieso? Ah, das ist der Jankowski, schau mal. Hey. She's afraid of you. Sie hat Angst vor mir. Das Mädchen? Ich hoff's. Kommt's nicht mehr. Ei, ei, ei. Rüstung. Die holen wir. Nachher. Oder jetzt? Ah, ich kann eh voll. Okay. Da sehen sie meinen Schatten, wenn ich rausschaue. Okay, und ich gehe jetzt wieder hinten rum, falls von da kommen. Kann ich sehr, sehr gut sein. Die sind echt amix noch gescheit. Amix. Okay, ich glaub, so weit rundum kommen wir jetzt doch nicht. He? Eher weniger. Aber ich bin jetzt total noch mit anders. He? Nein, jetzt kommen wir da durch wahrscheinlich. Da sind's gsi, die eine, und der andere ist noch. Wo ist er? Dort, die habe ich aber ausgenockt. Bist du da hinten? Da bin ich gehockt vorher. Egal, komm. Der kommt dann schon wieder und verpasst wahrscheinlich genau einen Headshot. Okay, es lebt nochmal einer, es hat noch irgendjemand Funk gehabt. Ja. Wo bist du? Ah ja. Noch mehr, noch mehr! Uff. Oi, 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 du. Das sind auch Gesichter. Gesichters. Ja, Rüstung und alles und dann braucht man das hier im Keller gar nicht mehr. Saving Checkpoint. Los. Nein, er lebt noch. Das ist nicht gut. Das ist nicht gut. Jetzt soll ein Headshot werden. Er lebt immer noch. Nein. Kommen jetzt da hoch? Nein, sehr schön. Immerhin etwas. Ja, hatte ich schon gesehen. Und der kommt schon wieder die Verstärkung hinführen. Was? Man kommt gleich hoch! Man kommt gleich hoch. Unglaublich. Nimm das. Ey. Von wo kommen wir nicht? Okay. Komm. Okay. Squad Check-in, schon wieder ein neues Squad. Ja, ihr seht, was ich meine. Also, es ist unglaublich mit diesen Klonen. Wo sind sie jetzt? Wo ist das Squad? Dort hinten. Hm? Ja. Den habe ich jetzt voll nicht gesehen. Dort ist er. Okay. Ah, ich hab's gedacht, ja. Gesichter, wo ist er jetzt? Wieder da. Mann, lass mich sein. Jetzt sind sie bald wieder, hä? Sieht gut aus, also weiter. Und ja, man muss natürlich meistens alle ausnacken, ist klar. Wer will schon ein paar mit dem Gewehr im Rücken haben, oder? Ist von Vorteil. Ich gehe jetzt nicht runter. Oh, wow. Nein, ich habe meine Granate zerstört. Okay, wo ist der andere? Wo ist der andere? Nein, er lebt ja noch. Wo ist der Rest? Ja, eben, die ich meine. So Leute wie dich, die sich verstecken. Ja. Oh. Oh. Ah. Hä? Ja, habe ich auch nicht gemacht, gell? Ja gut, in dem Fall muss immer. Ah, wir sehen uns im nächsten Part gerade wieder dort, wo wir aufgehört haben. Ich renne jetzt mal einfach mit Slow-Mo durch. Wahrscheinlich sterbe ich, will nachher wieder den Part mit Action füllen. Mehr will ich eigentlich nicht machen. Und ja, jetzt bin ich eh fucked up da rein. Ah nein, man kann nur hochladen. Sehr schön. Ich renne jetzt einfach weiter. Und schaue, was ich sonst so machen könnte. Ja, gell. Poppt einfach vor mir auf. Flush him out! Kaboom! Ja Leute, eben wie gesagt, wir sehen uns im nächsten Mal da wieder mit 4. Ja. Bis dann. Peace.